Heute dreht sich alles um unsere gefiederten Freunde. Die Österreicher lieben Vögel, nach wie vor. Und ich, Rudi Rubinek, möchte herausfinden, warum. Ich lasse Tauben fliegen in Niederösterreich. Erklimme die hohen Tauern auf der Suche nach Geiern. Besuche Vogelberinger in Niederösterreich. Wir haben einen Standvogel vorbereitet. Ja. Und ja, ein paar wirklich hübsche Händchen dürfen auch mitfliegen. Was genau? Ich kann eigentlich gleich heute Eierspeis draus machen, oder? Egon Lauter ist leidenschaftlicher Brieftaubenzüchter. Zusammen mit seiner Enkelin Lisa hält er über 200 Tauben in seinem Garten in Bad Pierawatt. Was Tauben alles können, das wollen mir die beiden heute vorführen. Ich bin gespannt. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man. Hallo Lisa, hallo Egon. Hallo Rudi. Grüß euch. Servus. Danke, dass ich heute bei euch sein darf. Freut uns. Ihr zeigt mir jetzt euer kleines Taubenreich. Ja, ich sehe da zwei Gebäude. Was hat es damit auf sich? Also ganz links in dem Gebäude sind die Jungtauben drinnen. In diesem Schlag links sind unsere Athleten, praktisch die Reisetauben die alten Reisetauben. Und anschließend zum Schluss ist der Zuchtschlag. Aha. Von welchen Tauben sprechen wir hier? Vom Brieftauben. Die Brieftaube ist eben eine Taube, die am schnellsten Weg immer den Heimatschlag anfliegt. Und das kann man in der Zucht natürlich nur verfeinern. Das heißt, dass die Taube immer schneller und immer besser wird. So. So, da haben wir unsere Athleten. Das sind die Athleten. Okay. Ja, so. Also die, was machen die da? Die dann sich da ausrasten? Ja, das sind jetzt die Witwer, sagt man. Das sind die Männchen. Ah, hier sind nur Männchen herinnen? Nur Männchen. Okay. Die haben die ganze Woche dann nur in der Früh Training und dann das richtige Futter. Sie werden ernährt wie ein Spitzensportler, mehr oder weniger, dass sie immer am Wochenende die Leistung bringen können. Diese Taube betreibt eine Sportart. Genau. Die Sportart ist Heimkommen. Heimkommen, Ja? so schnell wie möglich. Wie läuft das ab? Also wie rennt so ein Wettkampf da ab? Also Sie werden einmal am Freitag, ist da immer der Einsatztag, Ja. ins Vereinshaus gebracht, dort werden Sie registriert und dann werden Sie mit einem LKW abgeholt Ja. und werden an Ihr Ausgangsziel gebracht, sprich Regensburg, Nürnberg, Würzburg. Dann werden Sie ausgelassen Ja. und dann wartet man zu Hause auf seine eigenen Tauben. Und die müssen jetzt schauen, dass sie so schnell wie möglich nach Hause kommen. Also Sie der haben- Wettbewerb ist von irgendwo in Europa so schnell als möglich in Nach den Hause. Heimatschlag. Das Richtig. heißt, bei dir da ist das Ziel. Bei mir ist es süß. Komm her, gut. Komm. Die Taubenschläge sind ja auch überall verteilt. Richtig, Na, genau. wie macht man das von der Ferne? Weil die eine muss 150 Kilometer fliegen Genau. und die andere 300 Kilometer. Ja, wenn du schaust, die Taube hat am linken Fuß einen schwarzen Ring. Okay. Das ist ein Chipring. Ein Chipring? Ja. Schau, vielleicht Und Lisa, da kannst du das ist ein die bisschen Antenne und wenn die Taube nach Hause kommt, wird sie registriert. Und da. dann wird gerechnet, die Zeit, die sie geflogen ist, durch die Kilometer, durch die Entfernung. Also das wird schon eingepreist, dass die eine Genau. länger fliegen muss als und die Ja, genau. andere. Okay. Oh. Ah, das pickt ein bisschen. Was Ja? schau wieder aus. Nicht nur die Tauben von Egon müssen sporteln. Auch ich werde nun etwas an meine physischen Grenzen gebracht. Naja, wenn es der Sache dient. Auf zu den Bergen
Wir sind in Salzburg, in einem Seitental des Raurisertales. Zusammen mit Florian Egger wage ich den Aufstieg durch die wilde Natur, über Stock und über Stein, nur um sie am Ende endlich fliegen zu sehen. Lass mich sehen, der Berge muss er munter kriegen. 1680 Höhenmeter. Wir befinden uns jetzt im Lebensraum des Bartgeiers. Schauen wir mal, ob er daheim ist. Also Florian, hier an dieser Stelle hätten wir ganz gute Chancen, tatsächlich einen großen Vogel zu sehen. Da haben wir wirklich gute Chancen, ja. Ja, ein Bartgeier, Steinadler ist da auch. Gänsegeier sind Sommergäste da. Und wie schnell kannst du aufgrund des Flugbildes sagen, was das für einer ist? Ja, das kann man schnell sagen. Wie wahr? Ja, man darf. Ja. Hast schon viel beobachtet? Ja, schon, sehr viel. Ja. Du bist ja, bevor du auf den Vogel gekommen bist, bist du schon auf den Berg gekommen, kann man das so sagen? Ist das Berggehen quasi in die Wiege gelegt? Ja, schon, ja. Der Papa ist, ja, wir sind alles Bergmenschen. Der Papa ist Bergführer und wir sind eigentlich von Kindheit alle unterwegs gewesen. Ich lebe in einer Wolken und die ist meine eigene Welt. Ich hab ein Sanduhr ohne Sand und hab mein Reichtum ohne Geld. Und wie oft machst du das? Ja, eigentlich immer. Also immer. Aber du ist ja nicht der Beruf. Du hast einen ganz normalen Beruf. Ja, ich habe einen normalen Brotberuf. Also in der Freizeit musst du in die Berge und schauen, ob du einen Geier siehst. Ja, gerne. Also so gut wie es möglich ist, wie es die Zeit erlaubt, sind wir immer die Berge unterwegs. Florian sagt, für ihn ist das Beobachten der Geier schon lange kein bloßes Hobby mehr. Die majestätischen Tiere haben ihn in ihren Bann gezogen. Ich kann das verstehen. Birdwatching, ein Begriff aus der Neuzeit. Stundenlang harrt man, ob allein oder in kleinen Gruppen aus, nur um so ein Tier vor die Linse zu bekommen. Da. Hui, weg ist er. Wie war dein erstes Erlebnis oder deine erste Sichtung von so einem großen Greifvogel? Ja, sensationell. Beim Klettern sind sie einmal gewesen, sind wir an Quasar klettern gewesen, da ist der Steinadler unter uns aufgereist. Ja? Da, ja, sensationell. Ja. Wenn du den Flug siehst von so einem Vogel, die Schwerelosigkeit und wenn dann der den Hang entlang streift und du machst ja, der streift wirklich am Hang mit den Schwingen, zum Teil mit dem langsamen Suchflug und die Eleganz, was der Wahnsinn. Ein beeindruckendes Tier. Jetzt müsste man nur noch eines sehen. Also live, also in echt, also nicht aus dem Archiv. Nicht? Wie ist das im Freundeskreis, im Bekanntenkreis? Sagen die, das ist der Geier Flori? Halten Sie den für verrückt oder Tauge? Ja, es gibt sicher Leute, die sagen, dass er einen Vogel hat. Weil wir sind natürlich auch viel dann auch allein unterwegs. Sowas macht man nicht in großen Gruppen. Ja. Und das ist halt etwas Spezielles, gell? Was halt nicht jeder mag, weil manchmal muss man halt auch einmal bereit sein, dass man eine Stunde irgendwo sitzt, bis das sich dann was tut. Das ist jetzt die Susanne gewesen, der Das ist Schwester? Susanne, ja. Die ist auf irgendeinem Aussichtsposten. Ja, da Florian. Wo siehst du einen Geier? Da ist ein großer, Da ist er. aber ein großer Vogel ist zumindest. Der Bartgeier, da Ja. Kimbach. Ich hab geschaut, gell? Da ist er. Wow. Ist das der Mönchsgeier schon, gell? Das ist der Mönchsgeier. Das ist der Mönchsgeier. Super, Rudi, das siehst du auch nicht alle Tag. Na gut, wenn das der einzige Mönchsgeier in ganz Österreich ist, kann ich ja gar nicht alle Tage sehen. Ja. Selbst wenn du jeden Tag da bist. Also ist das für dich jetzt auch ein Erlebnis? Ja, sowieso. Mit diesen Eindrücken verabschiede ich mich vorerst von Florian und den Geiern und mache mich auf den Weg nach Niederösterreich. Hier am Rande des Machfeldes steht eine aufgelassene Zuckerfabrik. Die ehemaligen Schlackebecken hat sich die Natur wieder zurückgeholt. Und die neu entstandene Flora bietet Lebensraum für viele Vogelarten. Flieg hinauf bis
Welche und wie viele das genau sind, darüber führen ein paar junge, enthusiastische Ornithologinnen und Ornithologen akribisch Buch. Flieg zu ihr hin, sag ihr, ich bin allein. Vor der Nacht, sie muss mir verzeihen. Sing ihr mein Lied, sag, es bricht mir das Herz. Was passiert da drinnen? Abgesehen davon, dass ihr da drinnen lebt, aber was passiert da drinnen? Also wir fangen hier Vögel mit Netzen und wir beringen sie. Wissenschaftliche Vogelberingung. Also die Vögel bekommen einen Ring auf den Fuß, werden vermessen, gewogen und dann wieder fliegen gelassen. Wie kommt ihr zu den Vögeln? Also wir haben Netze aufgestellt hier draußen in der Vegetation. Okay. Und wir schauen jede volle Stunde, ob was reingegangen ist. Also sind Leute unterwegs und sammeln diese Vögel ein? Von unserem Team, genau. Jede volle Stunde gehen Leute los. Und sie kommen schon wieder zurück. Ah, das sind deine Helfer. Genau, Helferinnen ja. und Helfer. Morgen. Ich nehme es euch gleich ab. Ja, passt. Okay. Lassen wir die Katze draußen und den Vogel aus dem Sack. Das schaut lustig aus. Also da hängst du jetzt alle, da hängen jetzt alle da drinnen. Die sind ganz still. Warum zwitschern nicht? Haben die nicht Angst? Die haben, also es ist natürlich ein bisschen eine stressige Situation für die Vögel, aber gerade in diesen Stoffsackeln sehen sie uns nicht mehr und damit ist schon ein großer Angstfaktor weg. Also deshalb transportieren wir sie eben in diesen Stoffsackeln. Okay. Drinnen muss man dann greifen, um zu schauen, dass man ihn richtig in die Hand bekommt. Okay. Das erste ist, wenn du so ein Sackerl öffnest, ist eine Überraschung, oder? Was drinnen ist. Ist ein bisschen wie Weihnachten. Es ist ein bisschen wie Weihnachten, genau, jede Stunde. Und es Ist ein eher kleiner Vogel. Es ist ein Schilfrohrsänger. Ein Schilfrohrsänger. Wir haben hier die Ringe in verschiedenen Größen. Und das ist ein ziemlich kleiner Vogel, das heißt, er bekommt auch einen kleinen Ring. Okay. Da steht eine lange, eindeutige Nummer drauf und das Land, in dem der Vogel beringt wurde. Okay. Und wir haben da verschiedene Größen, weil die Vögel auch verschiedene dicke Beine haben. Also ich lege hier den Ring am Bein an. Ja. Und wir haben da eine Spezialzange, wo die Ringgrößen ausgespart sind. Okay. Und jetzt kannst du den Ring zudrücken, ohne dass du ihm das Bein drückst. Das ist jetzt quasi wie sein Ausweis. Wie ein Auto. Das ist wie ein Auto, ja. Also wenn sie ihn in Afrika wo aufhalten, weil er zum Beispiel schnell geflogen ist, kann man sagen, das ist der. Genau. Letzter Schritt. Ja. Die Vögel werden gewogen. Ich kann den Vogel natürlich nicht einfach auf die Waage setzen, weil sonst wäre er weg. Ja. Das heißt, wir machen das so. Kurz kopfüber in diese Röhre. 11,3 Gramm. Das fasziniert mich sehr stark, muss ich sagen. Ich würde, glaube ich, auch einmal gern so gewogen werden. Ich hätte ein bisschen mehr als 11 Decker, aber Trotzdem schafft er es mit diesen 11 Gramm bis ins südliche Afrika. Allerdings wird er, bevor er losfliegt, noch sein Körpergewicht ordentlich zulegen. Und das ist wie die Batterie, die dann vollgeladen ist und mit der können sie dann losfliegen. also es ist gut, wenn Sie viel Fett haben. In diesem Fall ist es super, wenn sie viel Fett haben. Ja, also immer vorsorgen. So. Wir haben alle beringt, vermessen, gewogen. Aber Genau. bevor Sie jetzt wegfliegen dürfen, müssen Sie noch eine kleine Fleißaufgabe erledigen. Eine Aufgabe noch. Also sie sind wieder in diese Stoffsackel reingekommen Ja. und müssen jetzt noch einmal durch den Flugtunnel durchfliegen. Okay. Das ist der erste. Bitte sehr. Ja, klar. Warte, ich darf dich nicht ganz begleiten, sondern nur ein Stückchen, das werden wir nachher erklären. Was jetzt kommt, ist für den kleinen Vogel vielleicht unangenehm. Es könnte aber in Zukunft viele Vögelleben retten. Wir untersuchen Vogelschlag an Glasflächen. Das ist ein Tunnel und am Ende sind 2 Glasscheiben. Eine ganz normale Fensterglasscheibe und dann eine mit einem Muster. Okay. Und der Vogel hat jetzt die Möglichkeit, links oder rechts zu fliegen. Aber er fliegt natürlich dann am Ende nicht gegen die Glasscheibe, sondern wird davor von einem Netz abgefangen und dann in die Freiheit entlassen. Das heißt, im besten Fall, im Idealfall, sorgen eure Forschungsergebnisse dafür, dass dann Glasflächen gebaut werden, gegen die Vögel nicht mehr knallen. Absolut, genau. Das ist sozusagen das große Ziel. Ja? Der nächste Weg, den dieser Vogel macht, ist
Wahrscheinlich dann nach Afrika. Gute Reise. Artgenossen von diesem Vögelchen hat man übrigens wirklich in Afrika gefunden. Woher man das weiß? Naja, sie sind ja beringt. Jetzt bist so weit, weit weg. Diese Konstruktionen finde ich sehr interessant, weil die Tauben bewegen sich ja eigentlich frei da herinnen. Richtig, ja. Jeder von denen hat sein eigenes Fach. Genau. Das weiß er auch. Das weiß er, das kennt er, das verteidigt er. Das verteidigt er auch. Ja. Jetzt, was hat es mit dieser Konstruktion auf sich? Das ist eine Motivationszelle. Ja? Normal unter der Woche sitzt der Vogel hier und hat diesen Bereich, ist sein Platz. Ja? Und wenn wir ihn jetzt motivieren, machen wir seine Nistzelle auf. Das heißt, ich drehe den Nistteller um, ich vergrößere die Nistzelle, mache die Tür auf und jetzt kann er rein. Mhm. Jetzt sitzt er auf seinem Nest, ja? Und dann schicken wir ihm noch sein Weibchen. Also er kriegt vor dem Wettkampf, kriegt er eine Dame herein. Richtig, seine Dame. Also der hat eine fixe Dame? Fixe. Also die sind zusammen. Die sind zusammen. Ja, also seine Freundin kommt zu ihm. Richtig. Vor dem Wettkampf. Da machst du ihm quasi ein kleines, ja, da können Sie ein kleines Tête-à-Tête drinnen abhalten. Genau so ist es, genau so ist es. Okay, ja. Und dann ist er glücklich. Richtig, und dann wird er rausgenommen. Und kommt in den Transportkorb. Und dann das Weibchen in einen anderen Transportkorb. Und dann glaubt der jeweilige Partner, mein Partner ist zu Hause und wartet auf mich. Das heißt, du überlistest sie. Dass sie noch schneller fliegen. Dass sie noch schneller fliegen. Ja. Weil ich glaube, sobald ich wieder da bin, ist dann jetzt die Wortschaft. Geht's dann mal endlich zur Sache. Genau, ne? genau. Also es ist eigentlich eine Art Interruptus. Ne? Ja? Also, ja. Liebeskummer lohnt sich nicht, mein Darling. Schade um die Tränen in der Nacht. Liebeskummer lohnt sich nicht, mein Darling. Und es gibt ein Happy End, nicht? Weil wenn Sie eine Weile geflogen sind, dann dürfen Sie wirklich in die Zucht. Genau. Dann machen Sie wirklich Liebe. Ja. Und haben auch Ihre Kinder. Genau. Wie bist du auf den ersten Vogel gekommen? Tier habe immer Tiere gehabt, Meerschweinel am Anfang, was halt alle Kinder haben. Ja. Und irgendwann ist der Vogel gekommen. Das war ein Wellensittich und dann ein Kanari. Und dann habe ich angefangen zum Züchten schon. Nicht, da haben wir so kleine Volieren gebaut und habe ich gezüchtet. Und irgendwann ist einmal die erste Taube gekommen, weil wir da gehen wir auf Taubenmärkte oder Tiermärkte. Und dann sieht man allerhand Getier. Ja, ja. Und da habe ich die ersten Tauben, das waren Lockentauben. Das sind Tauben, die haben lauter Locken am ganzen Körper. Also die Federn sind Eindraht, oder wie? Eindraht, richtige Locken. Okay. Ganzen Körper. Am elterlichen Haus, am Dachboden, wo du das Dachfenster hast, Ja. da habe ich drinnen einen Taubenschlag gemacht und die haben halt aus- und einfliegen können, wie sie wollen. Okay. Und da ist eben einmal eine Brieftaube gelandet. Und die habe ich einige Wochen gehabt und die habe ich dann meinem Vater mitgegeben auf Spielberg und die ist dann in 1,5 Stunden da wieder gewesen. Und da habe ich mir gedacht, das ist ein super Taum. Die fliegt nicht nur blöd um und dumm, sondern mit der kann man was machen. Okay. Da kann man mitnehmen und die fliegt immer nach Hause. Und das ist dann so entstanden. Dann habe ich zwar meine Frau kennengelernt, dann war lange nichts mit Tauben, weil wir da in Wien in einer Wohnung gewohnt haben. Und dann haben wir eben hier den Grund gekauft und Haus gebaut und dann sind dann wieder die ersten Brieftauben mehr oder weniger schon da geflogen. I got a cute little baby down at 12th and Vine, and she opens for business just a... Hast du auf irgendwas verzichten müssen wegen dieses Hobbys? Nein, Nix. nein. Du hast nicht gesagt, es gibt kein neues Auto oder wir kaufen keine neue. Wenn man es als Hobby macht, dass man sagt, ich investiere jetzt nicht hunderte, tausende Euro. Wenn ich es als Hobby mache, dann ist es eben ein Hobby und dann darf ich mir aber auch nicht so viel erwarten, dass ich sage, ich bin jetzt ja Nationalmeister. Nicht? Das heißt, Also das siehst du, das setzt du in Relation. Ja, das muss man so sehen. Es gibt ja Brieftaubenzüchter, die ein ganzes Leben nicht die Erfolge haben ganz oben. Ja? Die aber trotzdem ein ganzes Leben Brieftauben gehabt haben, weil das Hobby einer irrsinnig viel gibt und die Tierliebe für einer viel wichtiger ist als wie jeder Sieg. Von den Tauben am Dach geht's jetzt zum scharrenden Federvieh auf dem Boden. Claudia ist aufs Huhn gekommen. Sie widmet ihrer Leidenschaft jede freie Minute, verzichtet auf Luxus und auf Urlaub.
Dafür sind ihre Hühner glücklich. Und schön sind sie auch. Piep, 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 piep. Wie bist du auf das Huhn gekommen? Zum Huhn bin ich gekommen, ich habe mich erinnert von meiner Oma, die hatte Hühner und da waren sie mir schon sehr lieb. Das waren aber ähnliche Hände. Das waren ganz gewöhnliche Hühner, die sind natürlich überall umgerannt, im Wald und überall. Ja. Dann sind wir nach etlichen Jahren, haben wir eben dieses Haus gekauft und mit dem Grund hat sich dann das angeboten, einmal ein paar Hühner einzusperren. Ja, und dann sieht man, befasst sich damit, dass es viele Rassen gibt, viele Farben gibt. Wenn man sich anschaut, auf den ersten Blick sieht man, das ist kein normales Huhn. Das ist ein Seidenhuhn. Ein Seidenhuhn. Ein Seidenhuhn. Mir haben die so gut gefallen, ich wollte auch welche haben. Habe gesucht und gesucht und gesucht und ich habe zu dieser Zeit, sie sind schwer zu finden gewesen, habe mir dann bei einem Züchter welche geholt. Wir haben sie in den verschiedenen Farben. Wir züchten sie, wir stellen sie aus. Es sind jetzt keine Nutztiere in dem Sinn? Nein, es sind keine Nutztiere. Also die Legeleistung ist sehr gering. Seit den 50er Jahren ist die Hühnerzucht in Österreich großes Thema. Schon damals wurde in Wettbewerben nach dem schönsten Geflügel Österreichs gesucht. Und Claudia sucht noch heute. So, Claudia, jetzt bekommen die Seidenhühner ihr Festmahl sozusagen. Das ist ein gekochter Reis, ne? Ja. Gut. Lassen wir mal dahingestellt, ob es sinnvoll ist oder nicht, Lebewesen generell nach ihrem Äußeren zu beurteilen. Aber bei den Zuchtausstellungen ist es nun mal so. Also gehen wir mal durch, was muss die Superhenne und der Superhahn in Form dieses Seidenhuhnes drauf haben. Also in erster Linie braucht er mal diese blauen Ohrlappen. Ja? Also Diese glänzend blauen? mit Bart, ohne Bart, Aha, egal. ja. Ja. Also der Bart soll nicht zu viel sein, nicht zu wenig. Hat es keinen Bart, dann darf es auch keinen haben, also dann darf da nichts irgendwie sein. Seidenhühner haben 15. Und Das ist eine Besonderheit. Ein normales Händel hat 4, nicht? Genau. Und im Idealfall ist die 5. Zehe nach oben gebogen, so wie man es hier sieht. Aber was ist daran ideal, wenn eine Zehe nach oben gebogen ist? Ja, so entspricht das dem Standard. Das sind keine Seidenhühner. Die Rasse heißt Cochin. Claudia hält sie quasi als optische Vorbilder. Das sind Zwergcochin. Und was hast du mit denen hast du was Besonderes vor, oder? Ich versuche jetzt diese Farbe in den Seidenhühnern einzukreuzen. Das ist ein Projekt von einigen Jahren. Also das ist Goldporzellanfarben, nennt sich das. Goldporzellan. Goldporzellan. Also du möchtest ein gesprenkeltes Seidenhuhn haben. Genau. So eine Zucht ist ziemlich aufwendig. Man braucht einmal breites Know-how über die Tiere. Sie müssen auch topfit und gesund sein und so naturnah als möglich gehalten werden. Claudia führt übrigens akribisch Buch über ihre Hühner. Mit einem hehren Ziel. Das ultimative Goldporzellanhuhn. Das ist was ich alles gefunden habe im Internet. Ja? Dieses Huhn ist mein Ziel. Das ist das Huhn, das ist it. Das ist mein Ziel. Für das habe ich die Cochin. Also was ist das Besondere an dem Huhn? Dass es dreifärbig ist. Es ist dreifärbig. Du musst jede Farbe musst du quasi einzeln eine über so und so viele Fs, also über so und so viele Generationen. Werden wir schauen. Ja? Das werden wir einfach probieren. Wir probieren das einfach mit den Goldporzellan-Cochin. Ja? Ja? Und dann werden wir schauen, was rauskommt. Ja, Also wenn es dir gelungen ist, dieses Huhn zu züchten, dann sagst du ja. Wenn es mir gelungen ist, diese Farbe zu züchten, dann versuche ich, diese Farbe so zu festigen, dass man immer wieder diese Farbe auch rausbringt. Ja? Dann verkaufst du das Huhn um teures Geld. Na, wahrscheinlich gar nicht. Ach, dann verkaufst du es gar nicht. Wahrscheinlich Dann bist gar du so nicht. stolz drauf, dass du es natürlich Richtig, gefällt. genau. Ja, genau. Dann gibst du nur einen auf Ausstellungen damit und sagst, Ella Bella, ich habe es. Möglicherweise. Okay. Natürlich hat auch Egon ein Zuchtbuch, in dem er jede einzelne seiner Tauben aufgelistet hat. Da steckt alles drinnen, was man über deine Taubenzucht wissen muss.
Das sind meine ganzen Tauben drinnen. Ja, okay, alle Tauben? Alle Zuchttauben. Okay. Alle Zuchttauben. Und die werden im Winter zusammengepaart. Sprich, ein Zettel ist das Männchen, ein Zettel ist das Weibchen. Okay. Und da probiert man halt immer, die besten Paarungen zu finden. Ob das funktioniert, das sieht man meistens erst 1-2 Jahre später. Aha. Und darum ist es immer wichtig, dass man eben das schwarz auf weiß sieht, dass man nicht zu eng wird, dass nicht Bruder und Schwester beisammen sind, weil wenn du so viel Tauben hast, merkst du das oft gar nicht. Okay. Und darum hat man da diese Und Abstammungen. das ist diese farbige Kennzeichnung. Und die farbige Kennzeichnung, die habe ich für mich gemacht, dass ich jetzt gleich auf einen Blick sehe, halt, die sind zu eng verwandt. Ich habe mir überlegt, ob ich diese Frage stellen soll. Ich stelle sie. Ja. Darf man Tauben essen? Sehr wohl, sehr wohl. Ich esse nicht meine Reisetauben. Die esse ich nicht. Also wer ein Athlet war, wird nicht gegessen? Nein. Der bekommt Aber dann das Gartenbrot, oder wie? Zum Beispiel, Ja? jetzt im Herbst oder im Spätsommer, wenn die Reise vorbei ist, Ja? dürfen die Flugtauben, die Reisetauben, die wir sich schon angeschaut Ja? haben, ein Junges großziehen. Das sind Herbsttauben. Das heißt wie ein Herbstkatzel. Das wird nie so eine schöne Katze wie eine Sommerkatze. Ach so? Und diese Herbsttauben, die kannst du eigentlich für nichts gebrauchen. Und die sind zum Essen. Du isst sie selber? Ja, die esse ich selber. Ich meine, ich mache es nicht sehr oft, weil meine Frau reißt sich nicht sehr drum. Aha. Aber ab und zu, wenn wir eine essen, dann sind es eben von diesen Herbsttauben. Zurück im Tal der Geier. Wir sind mittlerweile auf dem Abstieg. Da macht Florian einen spektakulären Fund. Du weißt gleich, von welchem Vogel das die ist? Ja, die ist von einem Gänsegeier. Die Zöttel, oder? Ja, steht einmal viel, die Feder, das ist vielleicht schon in Frankreich gewesen. Die bindet man ins Dorf fest. Also die bindest du dir wie eine Trophäe auf dem Stock? Gänsegeier. Aber du könntest jetzt nicht sagen, ist das ein Männchen oder ein Weibchen? Das könntest du nicht sagen, oder? Ja, mit dem Masse kann man es schon sagen. Wirklich? Ja. Die Frauen sind ja größer, gell, bei den Greifvögeln. Genau, bei den Greifvögeln sind die. So da. Ich muss sagen, es hat ein bisschen was von Winnetou. Ah, das ist nicht, gell? Ja? Landschaft passt auch dazu. In der Hütte wartet schon Florians Schwester Susanne. Genauso wie er ist sie eine leidenschaftliche Birdwatcherin. Jetzt hat sie 2 schräge Vögel entdeckt. Grüß dich. Hallo Susanne, servus. So einen schönen Tag gehabt heute. Ja. Gewaltig. Ja, das ist die Feder von einem Gänsegeier. Also, habe ich gleich erkannt und der Florian hat mir dann bestätigt. Passt genau. Genau so ist es, ja. Nach ihren Beobachtungstrips kommen Susanne und Florian immer zur Hütte zurück, um bei einer gemeinsamen Tasse Kaffee die neuesten Bilder der Vögel noch einmal durchzuschauen. Und die gerade gefundene Feder, die kommt dann natürlich auch in die Sammlung. So, da. Oh, danke schön. Danke vielmals. Wie lange seid ihr schon da in der Hütte? Bis jetzt das 8. Jahr haben wir schon. Und habt ihr es hier selber gebaut? Nein. Also das ist früher 1986 hat das der WWF aufgestellt und da waren immer Leute da, also entweder vom WWF oder Nationalpark. Die waren da stationiert, um eben die Geier zu beobachten. Ach so. Das alles zu notieren, auszuwerten. Aber ihr macht das eigentlich zu eurem privaten Vergnügen, oder? Ja. Also den staatlichen Auftrag habt ihr nicht? Nein, haben wir nicht. Das ist eure Leidenschaft? Ja, genau. Wirklich wahr? Ja. Auch die deine? Ja, natürlich. Was sagen deine Freunde und Bekannten dazu, dass du so ein Faible hast für Geier? Jeder hat sein Hobby. Man sieht sie halt nicht mehr so oft, weil man doch sehr viel, also Vögel beobachten, Geier beobachten, also ist schon zeitintensiv. Ist aber ein schönes Hobby, weil man es in der Natur, im Gebirge erleben kann. In der Kombination mit Fotografieren, ursprünglich Dokumentation und dann halt auch, weil man einfach die Schönheit von dem Vogel auch festhalten will. Kennenlernen, beobachten, ja. Susanne und Florian sind am liebsten unter Geiern. Sie verbringen jede freie Minute hier in den Rauriser Bergen, um diesen mächtigen Vögeln nahe zu sein.
Und dass Florian ausgerechnet heute zum ersten Mal den einzigen Mönchsgeier gesehen hat, der sich in Österreich aufhält, das hat ihn noch einmal besonders gefreut. Zurück in Hohenau an der March. Wir legen zunächst stechmückensichere Schutzbekleidung an. Jetzt können wir uns anschauen, wie so ein Netz ausschaut aus der Nähe. Für dich habe ich da auch eines. Damit man so ein Vogel vermessen und beringen kann, muss man es klarerweise erst einmal fangen. Und dabei soll ihm natürlich kein Leid geschehen. Die Vögel, wenn sie gerade daher fliegen und das nicht erwarten, sehen sie es zu spät und fliegen ins Netz. Wir haben einen Standvogel vorbereitet. Ich habe Der unseren Standvogel mitgenommen. Ja, also der fliegt da rein, der plumpst da Der rein. fliegt da rein, fällt hier hinein in die Tasche und verfängt sich da zwischen diesen beiden Ebenen. Und dann das ist aber so, also von der Materialbeschaffenheit her, verletzen können sie sich nicht, oder? Genau, also das passiert nicht, das ist ganz weich. Und sie hängen maximal eine Stunde da. Wir gehen jede volle Stunde die Runde. Ja. Wenn der Vogel dann aus dem Netz heraus ist, dann kommt der Vogel eben in sein persönliches Sackerl hinein. Und damit geht es dann ab zum Vermessen. Genau. Jedes Jahr, wenn der Sommer kommt, fahren wir in den Süden. Und wir sind da bei Meer und Wind, immer froh, immer so zufrieden. Dieses Jahr war es wieder so wunderbar und so herrlich. Im Herbst, wenn der Tunnel dann nicht mehr rennt, haben wir da noch eine schnellere Möglichkeit. Und zwar einen Direktausstieg. Genau, unser Vogelbeschleuniger. Es geht direkt links hier, kann ich den Vogel gleich in die Freiheit entlassen. Wenn du den lieben langen Tag und auch am Wochenende mit Vögeln verbringst, also mit den Tieren, was sagt eigentlich deine Partnerin dazu? Ja, die Laura ist dabei. Du bist die Partnerin? Genau. Du bist dabei? Ich bin dabei. Habe früher überlegt, ob ich Biologie studieren soll. Ja. Habe mich dann für die Sozialwissenschaften entschieden und für mich hängt das aber total zusammen. Also eine Gesellschaft ohne die Natur gibt es nicht. Ja. Und gerade so unsere ganzen Rohstoffthematiken und so, die wir heutzutage auf der Welt haben, also das ist einfach ganz wichtig, dass man die natürlichen Vorgänge versteht und die Naturverhältnisse, die dem zugrunde liegen. Und deswegen ist das für mich ganz wichtig in meinem Leben, das mitzuerleben. Aber ich habe sehr viel Erfahrung im den Benji beobachten beim Vogelbeobachten. Aha, okay. Also als Sozialwissenschaftler studierst, könntest du ja eigentlich noch die Naturforschung im sozialen Verhalten studieren, ne? Was macht den Vogelkundler aus? Naja, ich würde sagen, sehr viel Achtsamkeit und vor allem ein starkes Gehör, also immer auch mit den Sinnen voll präsent zu sein, dass man wirklich jede Bewegung im Augenwinkel wahrnimmt oder halt auch mit dem Gehör. Man kann es irgendwann nicht mehr abschalten. Man kann es nicht abschalten, genau. Also wenn wir im Gespräch sind, beim Spazierengehen und der Benji immer mit einem Ohr irgendwo anders ist, das schon gewöhnungsbedürftig. Aber da haben wir jetzt Erfahrung und es ist so bereichernd für mich. Also ich bin sehr glücklich über das, dass wir das gemeinsam erleben. Claudia erlebt auch jeden Tag gemeinsam mit ihren Hühnern. Ohne Pause. 365 Tage im Jahr. Im Wort Leidenschaft steht ja immer auch das Leiden drinnen. Wie ist es mit dir? Also was kostet es dich? Wann warst du das letzte Mal auf Urlaub? Das letzte Mal, das kann ich 2015. Okay. Ja, da hatte ich noch nicht so viele Hühner. Meine Tochter hat noch keine 2 Kinder gehabt und die hat das dann eigentlich 15 übernommen. Und jetzt kannst du sie nicht mehr allein lassen oder willst du nicht? Nein, ich will nicht. Ich könnte jetzt sagen, laienhaft, mein Gott, die brauchen ein Kernl oder Wasser. Nein. Das kann der Nachbar nicht? Nein. Kann er nicht? Nein. Okay. Nein. Also es ist für mich schon so wichtig, dass ich auf Urlaub verzichte. Nein, das ist mir zu schön. Du bist aber glücklicherweise nicht allein auf der Welt, sondern du hast einen Mann und Kinder. Wie stehen denn die dazu? Ja, mein Mann, ja, der macht es. Ja, er macht es, er hilft mir. Ja. Da hat jetzt sehr viel Begeisterung mitgeschwungen. Also der hätte sicher nichts dagegen, wenn ich die Hühner weggeben würde. Der könnte sich auch ein Leben ohne Hühner vorstellen? Ja, auf jeden Fall. Okay. Ja. Aber er sagt, das ist mein Hobby und ich habe Spaß dran und somit hat auch er Spaß. Okay. Und wie ist es mit den Kindern oder Enkeln? Kristallisiert sich schon eine neue Hühnermutti heraus? Also, ja. Also mein Enkelkind wird in Oktober 3 und die ist leidenschaftliche.
Die kommt auch immer, die geht immer Eier schauen und Eier annehmen und Reis füttern. Die macht an und für sich dasselbe wie du jetzt. Und begeistert sich sehr daran. Das Füttern macht ihr Spaß und ich glaube, dass sie auch Hühner mag und liebt. Okay. Und das Erste ist eigentlich, wenn sie kommt, Oma, gehen wir Eier schauen. Ob's welche gelegt haben? Genau, genau. Wollt ihr heute schon Eier schauen? Nein, heute noch nicht. Ja, dann gehen wir doch, oder? Dann gehen wir. Mimsi, gehen wir Eier schauen? Ja. Na komm. Ja, da ist sie gleich Na, dabei. schnell. Nein. So. So. Kommst du? Na komm. Und habt ihr was gefunden? Ja, Eier. Eier habt ihr gefunden? Ja. Wie viele sind's denn? Ja. Oh, das ist aber ganz ein Kübel voll. Schau her. Ah, da gibt's aber auch helle und dunklere, gell? Ja. Weil bei den normalen Hühner... Das sind im Prinzip Genau. normale Hühnereier, ne? Das sind Viel normale kleiner. Hühnereier, genau. Okay, kann man auch essen. Natürlich. Ja? Natürlich. Schmeckt's gut? Ja, sehr gut. Da könnten wir jetzt eigentlich gleich heute Eierspeis draus machen, oder? Du zeigst mir jetzt 2 Jungvögel. Ja, hier. Wie alt sind die circa? Circa 2 Wochen. Okay. Die Eltern von denen waren also Sporttauben. Waren sie mal, ja. Okay, und wenn sie fertig sind, dann werden sie Zuchttauben. Ja. Und die wiederum kommen wieder ins erste Haus und werden dann Jungtauben. Genau. Stimmt das so? Ja. Okay. Und um die kümmerst du dich auch? Ja. Ja? Was muss man mit denen machen? Die Eltern muss man füttern, Ja? damit die Eltern genug fressen, damit sie die Jungen füttern können. Okay. Und wie lange wird es noch dauern, bis man die den Eltern sozusagen abnimmt? Oder werden die dann verstoßen von den Eltern? Oder wie machen Nein, die das? stoßen werden sie nicht. Wenn sie circa in 1,5, 2 Wochen werden wir sie weggeben Mhm. zu den anderen Jungen und da lernen sie dann fliegen. Und dann lernen sie fliegen? Genau. Okay. Also wie lange dauert es noch, bis sie wirklich fliegen können? Was schätzt du? 1,5 Wochen, 2. Dann fliegen die schon? Mhm. Istvan, der Vogel. Genau. Was hat es mit ihm auf sich? Das ist dein Lieblingsvogel, oder? Ja. Na, der Istvan war eine kleine Taube, ist da drinnen auf die Welt gekommen und in Österreich konnten 30 Tauben auf die Weltmeisterschaft geschickt werden. 30 von den jugendlichen Züchtern und 30 von den alten Züchtern, von ganz Österreich. Okay. Und die Lisa hat 2 Tauben mitgegeben. Du bist Taubenzüchterin? Ja, ja. Okay, und du hast 2 von deinen Tauben in den Wettbewerb geschickt? Okay. Ja, dann war dieser Wettflug, da eben die ganze Welt ist dort, das war in Ungarn, in der Nähe von Budapest. Die sind alle losgeflogen und in Budapest haben alle gewartet auf die Tauben. Ne? Ja. Und da kannst du sehr hohe Preisgelder gewinnen. Die Lisa war da damals 11 Jahre, sowas. Ja. Und sie hat immer gesagt zum Präsidenten von Ungarn, der heißt Istvan, sie hat gesagt, kann ich mir meinen roten Vogel, wenn er kommt, wieder mit nach Hause nehmen? Und ich habe zu Lisa, habe ich schon erklärt, dass diese Tauben eigentlich jetzt nicht mehr ihr gehören, weil sie gehen, den Veranstalter gehören sie dann. Und der Veranstalter, das war der ungarische Verband, hat alle diese Tauben schon verkauft nach China. Und sie hat gesagt, Opa, drehen wir um, drehen wir um. Ich sage, nein, den kannst du nicht haben, ne? Der ist verkauft. Eine Woche später hat es in Österreich die Verbandsausstellung gegeben. Unter anderem waren auch die Ungarer da. Und da war der Vizepräsident da und der ist vorne gestanden, hat eben begrüßt auch, der hat nicht sehr viel Deutsch kennen, der ist nur vorne gestanden und hat gesagt, wo ist Lisa? Mir hat's gerissen und hat er ihr die Du Taube warst tatsächlich gebracht. dort? Sie war tatsächlich dort. Er hat die Taube quasi den Chinesen entwendet, kann man sagen, damit er sie dir wieder zurückgeben kann. Die Darum Taube heißt sie jetzt Istvan. Darum Das heißt sie ist der Istvan. Präsident von den vom ungarischen Verband, von der die Taube eben zukommen lassen. Es war ein sehr schöner Zug, muss ich sagen. Ein Herz für Vögel, das verbindet sie alle. Ob den ungarischen Präsidenten, Lisa und ihren Opa Egon oder unsere Gruppe in Hohenau an der Mach. Warum wollen diese jungen Menschen in ihrer Freizeit ausgerechnet bei Vögeln sein? Ich frage lieber noch einmal nach.
Wir haben jetzt fast einen ganzen Tagesablauf begleitet. Wir wissen, was ihr tut und wie ihr es tut. Jetzt erhebt sich nur noch die Frage, warum ihr es tut. Also als ich ein junger Mann war, waren Vögelbeobachter ältere, etwas seltsame Herren. Ich sehe hier lauter junge, durchaus nicht verhaltensauffällige Menschen. Warum? Silvia, du hast kurz gesagt, du bist mit dem Studium fertig und eigentlich auf Jobsuche. Ja, mich faszinieren Vögel eigentlich schon immer und habe sie schon gern beobachtet. Und je mehr man dann kennt, umso genauer lernt man hinschauen und will noch mehr sehen. Ja, aber du hast dein Studium beendet, du könntest jetzt auch einmal ein halbes Jahr auf Weltreise gehen und dir die Welt anschauen. Das heißt, du hast nicht in Betracht gezogen? Na, eigentlich nicht wirklich. Und dadurch, dass ich jetzt auf Jobsuche bin und es nicht ganz absehbar ist, ab wann ich was finde, ist sowas für kürzere Zeit und näher ganz praktisch. Und es ist einfach was ich auch immer schon mal machen wollte. Die Vögel einfach von näher sehen und mal selber in der Hand halten. Und wie schaut es bei dir aus, Egon? Ja, ich war eigentlich immer schon sehr naturbegeistert. Die Ornithologie habe ich aber erst durch ein Wahlfach auf der Universität für mich entdeckt. Eben mit dem Martin auch, der war da ein junger Tutor und da habe ich auch gesehen, dass auch junge Leute sich für die Ornithologie und für Vögel begeistern können. Und somit wurde ich angesteckt. Okay. Ja, genau. Also du wüsstest dir in diesem Sommer auch nichts Besseres? Nein. 4 Tage die Woche? Ich bin sehr happy. Ja? Ja. Ihr studiert ja alles, was mit Umwelt zu tun hat, Ökologie oder, also es ist ja alles von Haus aus ein Thema in eurem Leben. Wie schaut es aus mit sozusagen Ökologie in eurem Alltag, wenn ihr nicht hier seid? Also versucht ihr euren Footprint klein zu halten und wenn ja, wie? Es gibt ja so viele Wege, das ist das Schöne. Und apropos Wege, wir zum Beispiel sind meistens mit dem Radl unterwegs, Benji und ich. Sind auch hierher in die Station mit dem Radl kommen. Schauen wir einfach, dass wir den Rucksack möglichst kompakt packen und ja, dann fahren wir mit dem Zug, fahren wir knapp eine Stunde und radeln das Stückerl und genießen einfach auch schon die Herfahrt ohne Stau und Stress im Auto. Sofern es nicht stürmt und regnet. Ne? Genau, aber auch das ist spannend. Dann Okay. hat man die Naturerfahrung. Benji und sein Team brauchen im Sommer kein Freibad, keine Strandbar und keine Freiluftdisco. Sie beobachten und beringen Vögel und sehen der Natur in aller Seelenruhe dabei zu, wie sie sich das zurückholt, was man ihr weggenommen hat. Wir Menschen glauben ja immer, wir können alles. Aber eines können wir nicht. Fliegen aus eigener Kraft. Einfach unsere Schwingen erheben und uns dorthin tragen zu lassen, wohin wir wollen. Und wenn wir es könnten, würden wir dann überhaupt nach Hause finden, ohne Navi? So wie diese Brieftauben? Finanz- und Banken stellen wir drauf. Die Rechnung deckt sowieso nie auf. Und irgendwann fragst du wieso, weil ich mich da so schrecklich... Vielleicht beneiden wir die Vögel um ihre Freiheit oder um das, was wir für Freiheit halten. Lass alles liegen und stehen, geh von daheim für immer fort. Oder vielleicht haben wir sie einfach nur gern um uns, an jedem Tag im Jahr. Auf jeden Fall aber sollten wir dafür sorgen, dass ihr Lebensraum erhalten bleibt, damit wir ihnen auch weiterhin beim Fliegen zuschauen können. Darauf gebe ich dir mein Wort, wie viel Jahr